Ihr Leute, kommt herbei und seht, wie es den bösen Menschen geht. Selbst ein Bischof kriegt den Lohn für üblen Geiz und eklen Hohn. In Versen und in Bildern wollen wir euch dies schildern. Vor 1000 Jahren herrschte Not, groß ward der Mangel, rar das Brot. Nur Bischof Hatto mit Genuss, der lebte dick im Überfluss. Er war ein schlimmes Ungeheuer und hob und hob und hob die Steuer. Gebt mir Geld zum Prassen, sonst muss ich euch hassen. Ich bin ein Mann von Welt und brauche Geld, Geld, Geld. Rückt ihr mir nichts heraus, mach ich euch den gar aus. So litten viele große Not, sie hatten nicht das täglich Brot. Es wurde arg und ärger, der Hunger immer stärker. Der Hunger ward ganz doll, des Bischofs Scheu ward voll. Nach Mainz, zu Bischof Hattos Dom, zog drum der Hungerleider Strom. O, höret nur das Jammern vor Hattos vollen Kammern. Gib uns vom Korn, gib uns vom Brot, ach je, zu groß ist unsere Not. Bei uns kehrt Bruder Hein, sonst mit der Sense ein. Der Tod rafft alle hin, Herr, ändre deinen Sinn. Die armen Leute jammern sehr, doch kein Erbarmen kennt der Herr mit seinen armen Seelen. Er will sie sogar quälen. Er sinnt auf eine böse List, die ruchlos und verwerflich ist. Kommt abends zu der vollen Scheuer, ruft das abscheulich Ungeheuer. Ich werd dort euren Kummer wenden und eure Not letztendlich enden. Da haben die Leute sich zwar gewundert, doch abends strömten viele hundert zu Bischof Hattos Scheuer hin und lobten dessen edlen Sinn. Der Bischof sagte, tretet ein, lud alle in die Scheuer ein. Das ist die große Wende, gleich hat die Not ein Ende. Kurz währt der armen Leute Glück, da zeigt sich schon ihr Missgeschick. Denn als sie alle drin versammelt, da ward die Türe zugerammelt. Ihr Schergen, legt jetzt rasch das Feuer! Gar lichterloh brennt gleich die Scheuer. Die da bettelten um Brot, erleiden nun den Feuertod. Haha, die Mäuse piepsen schon. So lacht der Hatto laut voll Hohn. Ich versprach die große Wende. Nun hat eure Not ein Ende. Solche Grausamkeit und Spott. Nein, das duldet nicht kein Gott. Aus der Scheune dringt ein Piepsen. Hört ihr's rascheln, knistern, fiepsen? Aus allen Ritzen, allen Fugen sieht man viele Mäuse lugen. Und es werden immer mehr, ein riesig großes Mäuseheer. Dem Bischof wird es wunderlich. Er schaut schon ganz absonderlich. Er denkt sich, träum ich? Ist es wahr? Es schwillt und wächst die Mäuseschar. Sie schwillt und wächst und wächst und schwillt.
ihr seht es hier auf unserem Bild. Das Heer rückt auf den Bischof zu. Das bringt ihn gänzlich aus der Ruhe. Den Hatto packt Entsetzen. Ich muss der Schar entwetzen. Er flieht und eilt und flieht nach Bingen. Die Viecher sind nicht umzubringen. Und das Riesenmäuseheer macht Hattos Trupp das Leben schwer. Der Hatto merkt, ihm geht's ans Leben. Doch er will sich nicht ergeben. Ihr Leute, baut mir hier im Rhein eine Burg aus festem Stein. Nur so entrinn ich meiner Not, sonst beißen mich die Mäuse tot. Dorthin kommt nie ein Mäusevieh, denn in dem Fluss ertrinken sie. Die Arbeit geht sehr rasch voran. Der Hatto treibt die Bauleut an. Er kommandiert und gibt Acht. Die Arbeit ruht auch nicht bei Nacht. Und schon nach nur 3 Tagen sieht man den Turm aufragen. Da steht die Hattenburg im Rhein. Wird sie die rechte Zuflucht sein? In einen kleinen Kahn steigt der böse Mann, das Mäuseheer hinterher. Welche Not, ein Teil im Boot! Das große Heer schwimmt hinterher. Schnell an Land, zum Turm gerannt. Mach zu das Tor, den Riegel vor. Doch ihr seht, schon zu spät. Man sieht im Turm in allen Ecken schon aber 1000 Mäuse stecken. So sehr der Hatto flucht und klagt, sein Korpus ist rasch abgenagt. Hinfort sind Ohr und Lippe, es bleibt nur das Gerippe. Ihr seht, dem Gottesstrafgericht entkam auch unser Bischof nicht. Drum, die ihr dies gehöret, eure Güte mehret, dass alle eure Taten in Zukunft euch geraten. Seid nicht voll Geiz, voll Hohn, voll Spott, dann mag euch auch der liebe Gott.